So, jetzt haben wir Team switchen. Dann alle automatisch, bitte. In 3 Sekunden. Hä? Jetzt habe ich schon. Also ich gehe mit dem Haus. Also warte, warten, bis Aufwärmphase vorbei Sehr ist. Faire Teams. Bots kicken. Kartus. Aha. Nicht schießen, nicht schießen. Ja, jemand muss Drei. zu Didi. 2, 1. Ah. Ja, bin ich jetzt allein? Ja, Da bin ich! Jetzt ist Kartus dort, ja, ist gut. Ja, so alle zusammen. Minus 1. Los, los, los! Los! So, aber diesmal richtig. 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 Gibt's nicht! Wieso? Ah, Kartus Nein, ist ja nicht mehr mit zwei mir. Jetzt sind die zwei Ja. Guten zusammen. Ja, sind die zwei Gute zusammen. Aber ich kill sie. Wer den Noobs basht. Ja, Didi, Ich muss gilt der noch? Scheiße, Mann. Nein! Uiuiui. Nachgeladen gsi, es geht ewig. Gut, Huse, Ich gut. kann schiessen. Ich muss ja gar nichts mehr machen. Ja, wie geht das? Bleib mal Hussein, schon bist dort hinten. unsichtbar gsi. Also du drückst die linke Maustaste und nachher ist eigentlich schon fertig. Ja, ist es bei mir auch gegangen. Hä? Ich hab nicht mal geschossen fast. Ja, fast. What a Cheater, Mann. Ich bin mit der ersten Waffe, Mann! Ja! Ich hab einen gekillt! Ja, ich hab noch einen gekillt! Ich fick euch alle jetzt! Scheiße. Er kommt um eine Ecke, zack. Tot. Nein, der Coca. Coca? Klein Kokain. Locker. Pass auf, hinter dir! Ah, Locker, voll in den Kopf. Hast du mich gesehen? Ja. Hani, kein Stress. Also bist Da du ballert. Was schießt du mir ins Gesicht? Kartus ballert mich voll an, ey. Das kennt er. Das ist einfach der Admin-Debuff. Der Admin Debuff. Habe sie entdeckt. Du solltest Nein, tot sein, weißt- gib's zu. Ey, mit zwei Jetzt Leben. bin ich also. Ich bin schocken, muss ich schon zugeben. Nein. Oh, sorry, sorry, Schon sorry. gut, schon gut. Schon wieder falsch. Nein! Was für ein Schuss, ey. Was macht der Kartus da? Aerobic-Übungen. Es sind irgendwelche Dachdecken, oder was machen die die ganze Zeit dort oben? Ja, frage Sie dich. fühlen sich sicher dort. Das. Keine Höhenangst. Das. Spawn-Kill, sag ich dem. Was, Spawn-Kill? Ich weiß nicht mal, wo ich Ja, ich bin fucking gerade Spawn gespannt, da ist. kommst du einer. Hey, gehört der Volksvogel? Hey, da ist noch einer neben mir, was soll das? So schön langsam an mich angeschlichen. Hey, langsam, ich angeschlagen. Scheiß Hure, Schrottflinte, ey. Wow! What the fuck? Nein! Ich muss nach! Du bist mir einfach ins Bild hineingesprungen. Wasser! Dann kommt der Kartus so hin. Ey. Nein! Ich muss ihn anladen. Scheiß Oka. Ich kann mich nicht entscheiden, aber einen habe ich mitgenommen. Jetzt hast du auf den Ding geschossen. Auf den Hause. Oben, oben. Fick dich, Mann. Fick dich. Oben. Anne. Bin ich. Das bin ich. Ich schiess gar nicht auf dich. Es bin trotzdem ich. Ey, ich hab's nicht gesehen. Pass auf, er ist immer noch drinnen, Hüse. Mir steht jeder 100. Nein, er ist draussen, er ist Er draussen. ist immer noch drinnen Haus, im Haus. Falsch, falsch, das bin ich. Der Tobi ist. Oh. Ich glaube, ich schiesse jetzt wieder auf die Ficken wir Da ihn. oben am- Ficken wir ihn. Ich hab dich nicht mal. Ich bin vor dir geschaut, hat er 9 Damage gemacht. Ist ich verarscht mit der Schrotflinte. Ja. Du musst halt schon Hey! wieder 180 Grad drehen. Nein! Der Haus wieder. Das geht's nicht, wieso schlecht? Hey! Wo diese, wo diese. Fuck! Oh, das war geil, hätte ich gesehen. Nein, es geht. Ah, hat mir Nein, ein auf bisschen den den Kopf weggemacht. Stromleitungen kann man nicht laufen. Ich kann nicht mehr richtig gerade laufen, ich laufe in die scheiß Wand rein. Ah, das bist du. Yeah. Wieso hast du das gewusst, Husse? Ich war vor am Decke gewesen. Wer schießt an mir ins Gesicht? Wie siehst du meine Ecke? Igel. Jetzt geh doch mal die Scheissstegen runter, sonst schiesst es gleich wieder an. Nein, schau, da kommen die Schüsse schon. Oh. Ah, das bist schon wieder du. Oh, links. Wow, der hätte ich! Nein, dominiert sie. Oh, das bist du. Oh, von Ja, das ist hinten. fertig gehabt. Lol. Nein! Bist Ich hab gedacht, Bist du gerade leider gespawnt, Husse? Ja. Ich bin runtergekommen, der Schadengegner steht da einer gerade vor mir. Yes. So muss das laufen. Nein, der Titel für sie. Was? Hast du nicht mal Gar nicht. gekillt? Aber Mit ich habe was? gekillt. Nein. Hast du gut gemacht. Bist Mit stolz dem auf dich. Headshot. Oh, awesome, hinter dir. Keine Chance. Scheiß Sniper, ey. Ficken euch alle! Nein, nicht. Was? Der Kartus reissen? Wow, was machst du vor mir? Ich bin es Bist du unsichtbar, gesehen? das ist mega gefährlich. Uff! Oh, komm. Ein Headshot. Schöner Titel. Das war auf beiden Seiten gewesen. Fuck! Er hat genau gewusst, wo ich hocke, das ist das Problem. Ja, man soll nicht 10 Minuten am gleichen Ort sein, oder? So Ja, wie das ich. sind höchstens 3 Minuten Oh, gewesen. Scheiße. Der Rocco, der ist ein bisschen da oben. Der Rocco, Wie kann das sein? Headshot. Das ist Können. Du bist schwul. Genau. Von wo? Da bin ich! Nein, Wow. Kartus! Wie geht das? Mit der Waffe, mit der Pistole. Nein, mit Oh, da wollte ich jetzt gerade holen. Shit! Ich meine, das sagt der Kartus, der dort raufgelaufen ist. Ups. Dann kommt da einer, der uns im Spawn campt. Nein. Ich drehe mich untot. Das mal Nein. nicht! Nein, das mal nicht! Hinter dir. Oh. So nicht. Fuck, die rastet aus. Vielleicht macht er seinen Ton jetzt, aufpassen. Sein Indianerton. Oh, schön bin ich da gespawnt. Ja. Kartus. Oh, jemand schießt. Nein, du sagst. Okay, komm nicht so weit. Der soll die Igel, hä? Nein! Nein. So läuft das. Und der Rocco holt den Headshot vom anderen. Das gibt's nicht! Ich bin runtergefallen, bin gestorben, jetzt bin ich wieder ein Sniper. Der spawnt auch vor mir. Wer schießt denn das her? Unsichtbar. Oben auf dem Dach hockt der Oben ist er Hurenwichser. gewesen, auf dem Dach, denk ich. Ja, der sagt doch das. Er ist auf dem Dach. Sag doch das. ey. Ja, der Yes. Ich hab ihn nicht einmal getroffen! Nein! Wow! Das wäre der Messer gewesen. Nein, nicht schon. Ah, er ist schon beim Messer, oder wie? Ja. Der. Wer ist beim Messer draußen? Ja. Nein! Oh, ich muss weg, ich muss weg, ich muss weg. Karl, hilf mir! Ah, nicht töten. Mann! Ich tu dich beschützen. Hä? Hast du ihn getötet? Ja. Ja, das sind wir. Oh, da ist er. Deckenschimmer. Nein, jetzt habe ich zuerst auf dich geschossen. Ja, dort ist er, Hüse. Nein, nicht dort. Aber ich gehe in dem Fall weiter. Ich höre ihn hinter mir. Das Messer vorgenommen, zickel jetzt auch. Hast du das Messer dort? Ich komme nach. Nein! Aber das ist hinter mir! Vergiss es, ich kann da nicht einfach so lang. Ah! Nein! Das hast du gut gemacht. Nein! Wir müssen da zusammenbleiben. Oh, gut gemacht, Quartus! Dann wieder voll live. Was, wegen Messerzigeuner? Da ist er. Nein! Ja! Yes! Was? Nein! Nicht die. 58 Leben. Nein! Das ist geil. Wie hast du das Einfach gewonnen? Messer- Voll schön von hinten. Hast du Messer gehabt, Kartus? Ja. Ah! Auf Messerscheide ist gestanden. Achievement. Scheiße. Easy. Andere Messer. Ein Schweine.